Einen wunderschönen guten Morgen. Ich bin auf dem Weg zum Frauenarzt. Ich habe heute meinen letzten Termin im 4-Wochen-Abstand. Danach alle 2 Wochen. So krass, wie die Zeit vergangen ist. Hammer. Und ich freue mich, denn der Wetterbericht sagt an, heute noch mal heiß, morgen noch mal heiß. Und dann wird es kühler. Es kühlt ab. Es soll am Wochenende unter 20 Grad sein. Da entscheidet meine App sich ehrlich gesagt täglich um, ob es jetzt 13 oder 18 Grad sind. Aber auf jeden Fall unter 20 Grad, Regen und nachts sogar unter 10 Grad. Yes! Ja! Das klingt immer so, als würde ich den Sommer hassen. Das stimmt nicht, aber ich mag Herbst, Winter tatsächlich lieber. Aber den klassischen Herbst, den goldenen, kühlen, schönen Herbst und den klassischen Winter mit Schnee. Also wir reden von den alten Jahreszeiten, wie sie mal waren. Ich habe auch nichts gegen Sommer. Was mich halt in den letzten Jahren extrem annervt, ist, dass wir keinen Frühling mehr haben, sondern dass wir gleich in den Hochsommer gehen. Das riecht mich auf. Und ich mag halt Hitze am Meer, im Urlaub. Da finde ich das okay, wenn ich den ganzen Tag im Freibad sein kann. Meinetwegen auch noch im Büro, ja, und dann im Freibad, okay. Aber ich finde einfach, wenn ich mit kleinem Kind unterwegs bin, auf dem Spielplatz oder sonst wo im Zoo, da brauche ich keine 37 Grad. Ich brauche es einfach nicht. Und deswegen, meine Schwangerschaft habe ich ja festgestellt im März. Dann waren wir auf den Malediven, kamen wieder und dann ging dieses Wetter los. Und das ist jetzt seit Anfang April bis jetzt Mitte September fast durchgängig so heiß. Und ich finde, ich habe meinen Soll erfüllt. Ich habe mich nicht so oft beklagt. Ich war dabei, aber jetzt reicht's. Jetzt ist genug Sommer. Die Sommerliebhaber sind auf ihre Kosten gekommen und ich finde, jetzt sind die Herbst-Winter-Freunde dran. Es langt, es reicht. Ich habe schon zu meinem Mann gesagt, mir völlig egal. Lieber gehe ich im Regen mit einer Regenjacke und Gummistiefeln raus, als jetzt weiterhin in dieser Hitze rumzurennen. Heute bin ich aber gespannt, ob ich endlich Herztöne bekomme. Beim letzten Mal war die 28. Woche. Da hat sie sich nicht gezeigt. Wollte sie nicht. Nein. Und jetzt bin ich gespannt. Da waren aber auch die Bilder nicht so gut. Letzte Woche war sie allgemein nicht so in Stimmung, glaube ich. Irgendwie, die Fotos waren so, naja, geht so, ne? Und Herztöne, nö. Aber die Woche müsste es eigentlich möglich sein. Jetzt ist sie eigentlich so groß. Jetzt müsste man sie ja eigentlich kriegen. Und vor allem bin ich gespannt, ob sie sich gedreht hat, weil sie lag noch verkehrt rum. Und ich war schon ganz nervös die ganze Zeit, weil die Ärztin hat gesagt, sie sollte sich jetzt schon bis zur 32. Woche drehen. Ich war voll besorgt, ob sie sich jetzt gedreht hat. Ich bin voll nervös. Gibt vielleicht gar keinen Grund, ne? Aber bei Annabelle war das überhaupt nie das Thema. Da habe ich mir darüber überhaupt nie Sorgen gemacht, weil die hat sich sofort gedreht. Die lag eigentlich ziemlich sehr schnell in Position. Das war nie ein Thema. Deswegen habe ich jetzt gedacht, oh. Musste ich erst mal nachlesen und gucken und was passiert, wenn jetzt nicht. Und ja, man meint, in der zweiten Schwangerschaft hätte man das nicht mehr. Aber das sind jetzt halt neue Sachen. Die hatte ich nicht bei Annabelle, deswegen. Naja, ich habe schon besser geparkt, aber er steht innerhalb der Linie. Ja, das ist, wenn ich so viel Platz habe, ist okay. So, wenn alles bei der Planung bleibt, bekomme ich heute auch eine Impfung. Bei mir war nämlich diese Dreifachimpfung mit Tetanus erloschen. Und ich konnte damals auch keinen Termin machen, weil ich erkältet war. Und dann war ich schwanger. Ja, und dann haben sie gesagt, in der 32. Woche sollten wir sie durchaus nachholen, weil ich ja keinen Tetanusschutz habe. Gucken wir mal. Ich liege hier beim CTG. Ich war gerade schon im Labor, Urinprobe abgeben, Blutabnahme, Blutdruck und Gewicht. Gott, das Gewicht. Ist in der Schwangerschaft schlimmer. Daran schuld sind halt diese nächtlichen Süßigkeitenattacken, wenn ich nicht schlafe. Bist selber schuld. Na gut, ist wie es ist. Und jetzt habe ich was für die Sättigung. Und wir haben Herztöne. Waren schwer zu finden und mussten extrem laut stellen, das Gerät, weil es ist sehr versteckt. Aber wir haben sie. Nur soll ich jetzt so liegen bleiben und mich nicht so viel bewegen. Sonst rutscht es wieder weg. Weil die war echt schwer zu finden diesmal. Aber diesmal haben wir sie wenigstens. Ich weiß nicht, ob man es hören kann. Auf der Kamera, keine Ahnung. Jetzt war es gerade mal ein bisschen lauter. Yeah.
Mal gucken, ob ich jetzt ein Video gucke oder irgendwas, weil ich kann mich ja jetzt nicht groß bewegen jetzt. Deswegen vielleicht mache ich jetzt Kopfhörer rein und gucke ein Video oder so. Mal schauen. Ich versuche jetzt mal ein Handyvideo für meine Mutter zu machen, aber keine Ahnung, ob das was auffängt. Ich probiere es jetzt mal. So, ich warte. Es geht gleich erst zur Ärztin, weil das hat nicht lang gehalten mit den Herztönen. Da war alles weg. Sie ist gerade nicht mehr zu kriegen, überhaupt nicht, für nix. Deswegen geht es jetzt gleich erstmal zur Ärztin rein und mal schauen, ob sie sich jetzt beruhigt. Dann probieren wir es nochmal, weil das, was wir jetzt hatten, war leider alles nicht zu verwenden. Kleine Hexe. Schauen wir mal. Ja. Ist gerade keiner da, deswegen kann ich filmen. Ja, und danach möchte ich eigentlich noch schnell zu DM. Ich brauche nämlich was zum Waschen, was ich gerne von DM kaufe. Dann wollte ich noch schnell bei Aldi vorbei und vielleicht ganz kurz zu Ernstings Family. Ist leider alles nicht in derselben Ecke, aber ja, mal gucken. Die lässt sich nicht catchen. Also hier, es war ganz da unten gerade und dann war sie wieder weg. Ich habe ja auch eine Vorderwand-Plazenta, deswegen habe ich ja am Anfang ihre Bewegung nicht so stark gespürt, aber mir wurde gerade gesagt, das hat damit nichts zu tun, also mit den Herztönen hat das nichts zu tun, daran liegt es nicht. Sie dreht sich immer weg und sobald der Bauchgurt dran war, hat sie auch sofort angefangen, bam, bam, bam. Das mag sie ja gar nicht, wenn irgendwas auf dem Bauch ist, ne? Ob ich den Laptop hinstelle, eine Decke drauf, ein Kissen hinlege, zum Beispiel wenn ich Cornflakes esse und lege mich auf die Couch und tue ein Kissen auf den Bauch, stelle die Schale drauf. Mag sie nicht, dann geht's gleich. Bam, bam, bam. Hat schon ihren Charakter. Ich habe erst gedacht, sie wäre so ganz sanft und zart. Hannah, das klingt auch so sanft. Mittlerweile glaube ich fast, das wird genau so ein Hauding wie die erste. Nur so ein Gefühl. Oh. Echt schwer zu kriegen. Ich habe jetzt sogar ein Kreuz auf dem Bauch bekommen. Das hat trotzdem nicht gereicht. Trotzdem hat es jetzt ewig gedauert, bis wir es wieder gefunden haben. Ich hoffe, es klappt jetzt mal. Ich soll mich nicht bewegen. So. Jo. Fertig. Das war's. Es ist jetzt 11:45. Das hat jetzt lange gedauert, weil wir zweimal das CTG gemacht haben. Sonst wäre ich ja schon lange fertig. Aber die war überhaupt nicht kooperativ heute. Ich habe ja sogar das Kreuz auf dem Bauch, aber sie war dann trotzdem nicht mehr da, bis wir sie gefunden hatten. Und dann war es da. Aber war sehr aufgeregt anscheinend. Also richtig, richtig aufgeregt. Und ja, und soll sich erstmal wieder beruhigen, die Kleine. Und bei Fotos war sie heute auch überhaupt nicht kooperativ. Hände vors Gesicht. Ich habe so ein kleines, dezentes Foto. Ich meine, ich habe von ihr ja schon gute Bilder. Bei Annabelle habe ich ja bis zum letzten Tag das Gesicht nicht komplett gehabt, sondern nur ein halbes. Sie hat dann immer die Hand so davor gehabt. Ja. Verrutscht alles. So. Sie hatte immer die Hand davor. Und bis zum Schluss hatten wir nur das halbe Gesicht. Hannah hat sich ja schon mal gezeigt. Da hatten wir ja ganz, ganz tolle Bilder. Aber jetzt gerade so die letzten 2 Male irgendwie mag sie nicht mehr so. Weiß nicht. Naja. Auf jeden Fall hat sie sich noch nicht gedreht. Sie liegt immer noch falsch rum. Ja, das ist jetzt noch kein Grund zur Sorge. Wenn ich das richtig verstanden habe. Kinder können sich ja bis zur letzten Minute drehen. Sie hat gesagt, sie haben schon alles gehabt. Sie hatten Kinder, die haben sich fortwährend gedreht, andauernd, bis zum letzten Moment noch. Also das kann schon sein. Aber es ist jetzt die 32. Woche und ab dem nächsten Mal, das wäre dann der 34. Sie hat gesagt, beim nächsten Mal kann man mit so einer Akupunktur anfangen. Mocking, irgend sowas. Auf jeden Fall, das kriegt man gezeigt und macht es dann selber. Da bin ich ja mal echt gespannt jetzt, was das wird. Auf jeden Fall wird das dann nach 1-2 Wochen kontrolliert und bei 70% der Fälle hilft es, dass die Kinder sich drehen. Also schauen wir mal. Wäre schon schön. In der 36. Woche wird dann das Geburtsgespräch geführt, denn wenn sie sich nicht gedreht hat, dann, ja gut, müssen wir ja an einen Kaiserschnitt denken.
Annabelle war ja spontan. Ist auch besser, klar, damit die Kinder vorbereitet sind, weil allein diese ganzen Wehen, die das einleiten, die bereiten das Kind ja auf diesen Stress vor. Das nimmt man ihnen ja mit einem geplanten Kaiserschnitt. Da werden sie einfach gepackt und rausgeholt. Also das... Die Narbe ist mir wurscht. Klar, das Verheilen der Narbe, dass es vielleicht dauert, dass man noch ein bisschen Schmerzen hat, das ist jetzt nicht so cool, weil das heißt, dass mein Mann natürlich dann sich auch die Zeit nehmen muss, obwohl er ja den Job erst relativ neu hat. Ich meine, das macht man, das ist ja ganz klar, aber er hat natürlich alles einen Rattenschwanz hinten dran, weil ich denke, ich weiß es nicht, aber mit einer Kaiserschnittnarbe denke ich nicht, dass ich nach 2 Tagen schon wieder alles aus den Angeln heben kann mit Annabelle und der Kleinen dann, und das weiß ich nicht, ich denke mal nicht, weiß ich nicht. Habt ihr da Erfahrungen? Wie schnell kann das heilen? Ich habe ganz gutes Heilfleisch. Was muss man da rechnen? Vielleicht irre ich mich jetzt auch und es ist in 3 Tagen wieder gut, aber es ist ja schon eine große Wunde, ne? Also, ich weiß nicht. Ich habe nichts nachgelesen. Wie gesagt, ich frage euch jetzt einfach. Ich will auch gar nicht so viel lesen, weil das macht mich dann wieder nur kirre. Und vielleicht ist es ja auch gar nicht relevant, wer weiß. Aber, ja, ich habe halt gefragt, weil ich mich damit noch gar nicht beschäftigt hatte, weil das bei Annabelle eben überhaupt nicht das Thema war. Und ja, also man kann natürlich eine Spontangeburt machen, aber ist ein Risiko fürs Kind, sagt sie, weil nun mal der Kopf das Größte ist. Ne? Und wenn alles andere durch ist und dann der Kopf vielleicht hängen bleibt oder der Kopf die Nabelschnur abdrückt, ist das ein Risiko fürs Kind. Und das wollen wir natürlich nicht eingehen, das würde ich nie eingehen. Also wäre das wohl keine Alternative. Und dann bleibt eigentlich nur der geplante Kaiserschnitt. Und der ist auch definitiv geplant. Weil es gibt ja auch Kaiserschnitte, die dann spontan gemacht werden, aber sagt, nee, also in so einem Fall nicht. In so einem Fall würde man nicht warten, bis die Wehen langsam einsetzen und dann den Kaiserschnitt machen, sondern man würde den schon geplant machen, weil sonst ist das Risiko einfach zu groß. Ja, oh, das hoffe ich natürlich jetzt nicht, ne? Also wie gesagt, die Narbe interessiert mich nicht. Das ist eine kleine Narbe hier unten, die ist mir Rille. Ich weiß ja, wo sie herkommt und die sind ja nicht mehr groß und das ist mir egal. Aber natürlich die Heilung, wenn mir jetzt jemand sagt, es dauert länger, ich weiß es tatsächlich nicht, ich müsste nachlesen, hat das natürlich einen gewissen organisatorischen Hintergrund dann bei uns, weil mein Mann eben jetzt im Oktober erst den neuen Job anfängt. Ich meine, die sind da super verständnisvoll und er hat schon gesagt, ja, das ist doch gar kein Thema. Wir hatten schon einen, der hat bei uns angefangen und ist erstmal in Elternzeit gegangen. Ne? Das ist halt, wenn man bei so einem Träger arbeitet, dann der Vorteil, die sind sehr familien- und kinderfreundlich und wenn sie für irgendwas Verständnis haben, dann dafür. Aber ich hoffe es natürlich nicht, dass er dann gleich raus muss, aber ja gut, hat er auch gesagt, klar, wenn es so ist, ist es so. Dann wird das halt so sein. Aber ja, weil ihr könnt mir ja gerne mal eure Erfahrungen mitteilen. Weil ich konnte jetzt noch nicht googeln, ich bin jetzt erstmal auf dem Heimweg, wie das mit dem Kaiserschnitt ist, wie lange das braucht, bis es verheilt, so im Schnitt, weil ich habe ja auch noch Annabelle, ne? Ich muss sie immer in den Kindergarten bringen, abholen, auch mal tragen, mit ihr was machen. Also das kommt ja auch noch dazu. Und dann halt die kurze. Deswegen müsste ich mal nachlesen, ich weiß gar nicht. Vielleicht ist es auch gar nicht so dramatisch, weiß nicht. Hängt ja auch von der individuellen Heilung ab, ne? Keine Ahnung, müsste echt nachlesen. Hätte ich dann wohl mal, einfach mal aus Interesse. Ja, schauen wir mal. Aber ich hoffe es halt, wie gesagt, nicht allein wegen der Vorbereitung für die kurze, dass sie nicht einfach gepackt und rausgeholt wird, sondern dass sie Zeit hat, sich vorzubereiten. Das wäre schon schön. Ja, naja, gut. Die Ärztin hat gesagt, kein Grund zur Panik, noch ist alles möglich, ist bis zum Ende möglich, aber ab der 36. Woche werden wir halt dann erstmal was besprechen müssen, klar, um das vorzubereiten, logisch. Das werde ich dann natürlich angeben müssen überall, dass es so geplant ist momentan noch und wenn sie sich dreht, dann haben wir Glück. Ja, gucken wir mal. So, hier bin ich bei DM, bei Aldi. Da flitze ich jetzt nur ganz, ganz schnell rein. Ich will bei DM mich auch überhaupt nicht lange aufhalten diesmal, weil es jetzt schon 12 ist. Aber ich brauche meine Farb- und Schmutzfangtücher. Die sind alle. Und ich wasche jetzt gerade so viel neue Wäsche. Die ganze Babywäsche aus dem Haul. Und ich will nicht, dass mir gleich alles verfärbt. Deswegen brauche ich die. So, dann nehmen wir mal meinen Rucksack. Ach, warte, vielleicht kann ich euch ja mal das Foto zeigen. Es ist echt nicht besonders diesmal. Es ist süß irgendwie, weil sie grinst. Aber man muss es echt erkennen. Und ich müsste es ja dann auch ein bisschen zensieren, dass man hier den Text nicht sieht. Aber schaut mal, so sieht's aus. Ich zensiere dann jetzt wahrscheinlich hier oben was. Ja, hier ist das Auge und da unten kann man den Mund so ein bisschen sehen. So grinst so ein bisschen. Aber vor der Nase liegt irgendwas. Also kann man nicht erkennen. Kleine Hexe. Kleine
Naja, so ist es halt. Gut. Und dann, so, genau. Und dann muss ich morgen noch mal hin. Also ich habe heute meine Impfung nicht bekommen. Das war irgendwie nicht aufgeschrieben, weiß ich auch nicht. Und ich muss morgen eh noch mal hin, weil sie haben ja neulich bei mir den Zuckertest gemacht und der war okay. Aber dieser Nüchtern-Test war minimal erhöht und jetzt wollen sie halt noch mal einen Test machen. Und da habe ich gesagt, ja, da komme ich doch gleich morgen. Da machen wir auch gleich die Impfung morgen und kriege ich auch meinen neuen Termin morgen. Ja, 9, halb 10 wieder nüchtern. Das heißt wieder heute Abend ab 22 Uhr nichts mehr. Ja. Und dann morgens auch nicht mein Folio, nicht mein Nahrungsergänzungsmittel, nix. Kein Magnesium, nada. Ja, aber ich dachte, ich mache es gleich morgen. Ich könnte auch eher hin, aber Annabelle könnte mittlerweile schon vor 8:30 in den Kindergarten. Aber ab 8:30 ist halt, sind sie zu dritt. Da ist halt noch extra ein Betreuer da, wenn es doch mal nicht so hinhaut oder wenn man noch ein bisschen mehr Aufmerksamkeit braucht. Deswegen, ich bringe sie, wenn möglich, noch um 8:30 hin. Ja, ich könnte sie morgen noch mal eher bringen, aber nee, mache ich nicht. So, und jetzt schnell zu der Impfung. Und ich werde nichts anderes kaufen. Nein, nein. Oh, diese Palette von Love ist so schön. Ich habe sie schon in der Hand. Ich könnte mir vorstellen, dass ich sie einpacke. Ist einfach richtig, richtig schön. Wenn ich mal sage, ich kaufe nichts, ne? Ich habe mich fast dran gehalten. Ich habe wirklich nur meine Farb- und Schmutzfangtücher hier mitgenommen. Die haben mich gekostet 3,45 € für 50 Stück. Dann habe ich mitgenommen von Catrice den Light Illusion Loose Powder Yellow Matte. Ein Banana Powder. Den kenne ich noch gar nicht. Habe ich noch nie gehabt. Ich hatte immer diesen Nude Illusion, den weißen, also transparenten. Der macht ein bisschen einen aufhellenden Effekt. Deswegen weiß ich nicht, ob ich den jetzt schon benutze. Aber auf der anderen Seite, warum nicht? Weil eigentlich mag ich diese gelben Puder gerne. Und meiner ist gerade alle mein Nude Illusion. Deswegen habe ich den jetzt einfach mal mitgenommen. Und dann, um Gottes Willen, ich habe sie mitgenommen. Hier. Ich habe mir die Palette von Love mitgenommen. Die iVotion Extended Love Rose Edition. Okay. 19,95 €. Oh Gott. Liebe kennt keine Sprache. Lasse dich inspirieren durch die 15 Farben der iVotion Love Roses Edition. Kombiniere die verschiedenen Effekte für unvergessliche Augenblicke. Von matt bis metallisch, es gibt keine Limits. Ich fand sie ja so schön. Dabei brauche ich keine. Ich brauche sie wirklich nicht. Ich brauche keine Palette. Jetzt ärgere ich mich schon wieder. Die war so schön. Oh mein Gott. Und ich habe eh keinen Schminktisch momentan, also was soll's, ne? Ach, ja, naja. So ein Mist. Ich würde euch ja gerne auch öfter mal mitnehmen, wenn ich mit Annabelle spiele oder was zu Hause mache. Nur momentan ist es ziemlich ruhig bei uns, auch nach dem Kindergarten. Da guckt sie gerne auch noch mal einen Film und snackt, weil sie ziemlich müde ist. Ihr fehlt der Mittagsschlaf. Sie könnte ihn machen. Aber da ist es natürlich so, dass die Kinder ein bisschen aktiver sind als in der Kita. Ne? Oftmals hält ein Kind die anderen wach. Eins geht raus, die anderen gehen mit. Und sie macht dann natürlich auch mit und ist auch super drauf, aber hat dann halt nicht geschlafen. Und ich krieg's dann natürlich voll ab. Es geht noch so bis, ich sag mal, 4:30 und dann merkst du, es ist nicht mehr viel mit ihr anzufangen in diesem Sinne. Ja? Sie, wenn wir spielen, muss ich spielen. Sie kann alles nicht, sie ist noch zu klein. Mama, mach mal. Und sie wird so knödelig einfach. Ne? Das merkt man einfach dann. Mal sehen, wie sich's einpendelt. Entweder lernt sie halt mal zu schlafen dort. Ja, oder sie lernt wach zu bleiben. Dafür schläft sie abends halt gut ein. Ne? Ja, aber deswegen ist momentan bei uns auch nicht so viel los nach dem Kindergarten. Das muss sich halt alles erstmal einpendeln. Übrigens hier ist das Kreuz, das mir die Ärztin aufgemalt hat. Also da sollte sie sein, aber da war sie dann doch nicht. Und sie hat mir jetzt gezeigt, was ich machen soll. Und zwar hat sie gesagt, ich soll mich hinlegen, dann die Hand mal so legen und dann warten. Dann würde sie sich richtig in meine Hand reinlegen, weil hier wäre der Kopf. Und dann würde sie sich richtig reinlegen. Also muss ich heute Abend mal ausprobieren. Ich dachte, wir spielen jetzt einkaufen. Hallo, mein Freund. Tschüss. Wollen wir einkaufen? Wer kauft denn ein? Du oder ich? Ich.
Du kaufst bei mir ein? Dann bin ich mal die Katze. Dann muss ich die Kasse nehmen. So. Das, Ist das? warte mal. Ja, das stellen wir hier hin. Und was haben wir noch? Wir haben ja noch mehr. Wir haben ja noch hier. So viel haben wir. So. Und dann brauchst du Geld, ne? Das kann ich gar nicht bezahlen. Nein, das kannst du nicht bezahlen. Warte mal, was brauchst du denn? Darf ich auch mit meiner Rückkarte zahlen? Mit deiner EC-Karte? Mit dieser auch? So, jetzt habe ich nach dem Einkauf kein Geld mehr. Ich bin pleite. Wir spielen jetzt noch ein bisschen. Der Papa kommt auch gleich nach Hause. Dann gibt es Abendbrot. Die beiden werden auch noch ein bisschen spielen. Und viel mehr wird eigentlich heute hier nicht mehr passieren. Vielleicht bügele ich nachher noch ein bisschen. Ansonsten ist hier nichts mehr los. Deswegen würde ich sagen, für heute verabschiede ich mich. Und ja, eventuell melde ich mich morgen wieder, wenn es zum Zuckertest geht. Und bis dahin, ciao.